Kommst mit auf eine kleine Reise, auf einen Besuch ins Schlummerland. Die Fanian ist heute am Meer. Dort beobachtet sie einen Fischschwarm und eine Möwe. Und als es Abend wird, liegt sie in weichen Sand und lässt sich vom Rauschen der Wellen in Schlaf streicheln. Also, dann machst du dir jetzt so bequem, wie es nur geht. Und dann machst du deine Augen zu. Der Ort, wo du bist, ist immer noch da, auch wenn du die Augen zu hast. Und jetzt stellst du dir vor, dass irgendwo da in der Nähe um dich herum eine Tür siehst. Eine Tür mit einer Türfalle. Wenn du jetzt die Türfalle abdrückst und durch die Türe durchgehst, bist du da. Im schönsten Land, das es gibt. Im Schlummerland. Im Schlummerland gibt es vieles, wo immer wieder kommt und geht. Alles da ist im Wandel, auch wenn man das vielleicht nicht immer sieht. So verändert sich zum Beispiel das Wetter im Schlummerland immer auf irgendeine Art und Weise. Manchmal wechselt es so schnell, dass ein Baum, der an einem Tag noch voller Schnee war, schon kurze Zeit später feine Knöspel zeigt und bald darauf blüht. Voller Kraft und Leben. Auch die Stimmungen der Lebewesen, die im Schlummerland wohnen, ändern sich gerne mal. Zum Beispiel ist es bei den Muns so, dass sie an gewissen Tagen am liebsten allein ganz für sich sind und an anderen wollen sie gerne viele andere Lebewesen um sich herum haben. Es gibt Tage, da wollen sie vor allem drinnen sein und dann solche, wo sie am liebsten den ganzen Tag draussen spielen möchten. Die Muns, die im Schlummerland wohnen, die wissen, dass das genau so richtig ist und dass auf einen Drinnentag auch wieder ein Draussentag kommt. Auf einen Tag, wo sie müde sind, auch wieder einen, wo sie ganz einen Haufen Energie haben. Muns, das sind übrigens freundliche, pelzige Wesen, die etwa so gross sind wie ein kleines Menschenkind. Sie wohnen überall im Schlummerland, je nachdem, wo es ihnen gerade am besten gefällt. Die Fanian ist auch ein Muns. Sie hat früher im tiefen Wald in einem Baumhaus gewohnt. Und als sie Lust hatte zum Zügeln, hat sie ihr Wehrli gepackt und ist umgezogen. Muns schauen nämlich immer Tag für Tag, auf was sie Lust haben. Was sie essen wollen, wo sie wohnen wollen oder mit wem sie gerade Zeit verbringen möchten. Die Fanian ist heute allein im Schlummerland unterwegs. Und zwar nicht im Tal, wo sie wohnt, sondern an einem anderen Lieblingsort von ihr. Am Ufer vom Meer. Es ist schon fast Abend und Fanian spaziert über den warmen, weichen Strand. Der Fanian, ihre Füße sind gross und haarig, wie bei allen Muns. Und mit jedem Schritt nimmt sie ein bisschen Sand mit, wo dann beim nächsten Aufstehen wieder aus ihrem zottligen Fell rieselt. Ihre Haare sind heute orange, mit vielen farbigen Strähnen drin, in den Tönen vom Sonnenuntergang. Ganz rötliche hat es und helle, gelbe. Auf dem Kopf sind sie ganz blond und lang
und sie hat sich daraus einen dicken Zopf geflochten, wo ihr jetzt weich über den Rücken geht. Als Haargümmeli hat sie eine grüne Efeu-Ranke genommen. Die hat sie mit ein paar eleganten Knöpfen ums Zopfende gewickelt. Die Fanian macht langsame, kleine Schritte und sie probiert jedes Mal, wenn sie den Boden berührt, zu spüren, was unter ihren Füßen liegt. Manchmal hat es nämlich kleine Muscheln oder Steinchen im Sand. Und dann fühlt sich ein Tritt anders an, als wie wenn es nur pulveriger Sand ist. Es tönt auch anders, wenn die Müscheli unter der Fanian ihrem Gewicht aneinander knirschen. Und manchmal schmunzelt sie, weil es tönt wie ein ganz besonderes, eigenes Musikstück. Auch das Rauschen vom Meer ist Musik. Die Wellen, die ans Ufer schlagen, in ihrem weichen, gleichmäßigen Rhythmus. Die Wellen kann die Fanian auch sehen, wenn sie raus über die gekräuselte blaue Wasserfläche schaut. Wie kleine, längliche Bergketten rollen sie aufs Ufer zu und wenn die eine schäumend im Sand ankommt, kommt auch schon die nächste. Und dann die nächste. Und die nächste. Immer so weiter. Am Meer kann die Fanian irgendwie spüren, dass immer etwas in Bewegung ist. Es gefällt ihr, das unerschöpfliche Ausleeren vom Meerwasser am Sandstrand. Mal schauen, ob ich da ein Tierli sehe, das in diesen Wellen lebt, denkt Fanian und läuft ein bisschen näher zum Meer an. So, dass ihre Füße jetzt dort laufen, wo der Sand feucht und ein bisschen dunkler ist. Die Fanian schaut übers Meer, wo jetzt so nahe ist, dass es mit jeder Welle ganz ein bisschen ihre Zehen berührt. Es kribbelt und kützelt, wenn das salzige, kühle Wasser an ihrem Fell ankommt. Und es erfrischt und belebt sie. Es ist, wie wenn das Meer sie anstüpfen würde. Fein und liebevoll. Aber auch ein bisschen frech und gewundrig. Die Fanian läuft noch ein bisschen weiter ins Meer hinein. So, dass die Wellen jetzt an den unteren Teil von ihren Beinen schlagen. Sie schaut raus in den Abend und zum Himmel, wo die Sonne gerade am Vergehen ist. Im Schlummerland geht die Sonne eben nicht unter wie bei uns, sondern sie wird immer kleiner und kleiner und kleiner und versurrt dann zuletzt als kleiner Punkt am Himmel. Und jetzt, wo die Fanian raufschaut, sieht sie gerade noch, wie der Sonnenpunkt verschwindet und einen hellvioletten Himmel hinterlässt, durchzogen von weißen Wolkenschleier. Und dann sieht Fanian, wie vor ihr aus dem Wasser ein kleines, silbriges Fischli gumpet. Es hüpft nicht weit über die Oberfläche, ganz knapp nur über das Wasser, so dass sein glänziger Bauch fast noch das Wasser unter sich berührt. Elegant und wie ein kleiner Pfeil taucht das Fischli wieder ins Wasser ein. Die Fanian sieht, wie es sich unter der Wasseroberfläche in einen Schwarm einreiht, von noch viel mehr so kleinen Fischen. Die Fanian sieht, wie der Fischschwarm sich langsam durchs warme Meerwasser bewegt. Alle miteinander, nahe und doch so, dass sie nie ineinander hineintutschen. Mit jeder Welle, die kommt, wird der Fischschwarm ein bisschen angehoben, ein bisschen aufgelupft und sinkt kurz darauf aber wieder ein bisschen ab. Es ist ein
auf und es ab, weich und im Rhythmus der Wellen. Die Fanian senkt ihren Kopf ein bisschen näher ab auf die Wasseroberfläche, um die Fische besser zu sehen. Dabei rutscht ihr helle Zopf vom Rücken über die Schultern und landet im Wasser. Die Fischli unter Wasser stäuben ein bisschen auseinander und sammeln sich dann wieder, um zusammen davon zu schwimmen, bewegt von den Wellen. Der Zopf von der Fanian treibt jetzt ganz zart im Wasser und sie sieht, wie sich langsam die Efeu-Ranke löst, wo sie ums untere Ende von ihren Haaren geschlungen hat. Sie treibt wie einen grünen Faden weg von der Fanian raus aufs wellige Abendmeer. Die Fanian richtet sich wieder auf und schaut ihr an, sieht, wie sie rausgezogen wird, Welle für Welle sich nach hinten schiebt, raus in die Weite vom Meer. Immer kleiner und kleiner wird das Pflanzenstückchen und sie sieht, wie eine weissgraue Möwe direkt neben der Ranke landet und sie neugierig mit dem Schnabel anstupst. Die Möwe schaut auf zu der Fanian und es ist, wie wenn sie ihr ganz fein und freundlich zunicken würde. Die Fanian lächelt zurück. Und dann macht der weisse Vogel ganz ein bisschen den Schnabel auf und liest die Efeu-Ranke aus dem Wasser auf. Noch einmal schaut sie zu der Fanian und dann breitet sie ihre Flügel aus und fliegt auf aus dem Wasser. Höher und höher steigt die Möwe in Richtung Himmel und zurück in ihr Zuhause, wo sie die Ranke vielleicht als kleinen Teil von ihrem Nestchen einbaut. Schon schön, denkt Fanian, dass etwas, das ein Teil von mir war, jetzt ein Teil vom Zuhause von einem anderen Lebewesen wird. Auch ich habe die Ranke ja nur ausgelehnt. Das Pflänzchen ist ganz für sich gewachsen und ich habe es am Boden gefunden und mir in die Haare geflochten. Und jetzt geht seine Reise weiter, im Schnabel der Möwe. Und so sind wir doch alle miteinander verbunden. Die Efeu-Pflanzen, die Möwe und ich. Und auch das Wasser, das Meer, das das Pflänzchen von mir zu den Möwen getragen hat seine Rolle in dieser Verbindung gespielt. Und das Schlummerland, das uns alle miteinander zusammenhält. Durch den Fanian ihres Fell streicht ein feiner Wind und die Fanian schnauft die frische Luft ein und aus. Tief ein und aus. Fanian spürt ihre Füße unter Wasser und wie sie sich mit jeder Welle ein bisschen
tiefer in schlammigen Sand eingraben. Sie sinkt ganz von mir selber tiefer, allein durch ihr eigenes Gewicht und Bewegung vom Wasser. Sie spürt ihre Zehen, jede einzelne, und wie sich mehr und mehr vom Meeresboden auch oben an ihrem Fuß drauf legt. Es fühlt sich an, als ob sie ein bisschen im Meer festwachsen würde. Sie ist verankert, da an dem Ort und in dem Moment. Auch wenn sich so vieles immer verändert, auch wenn so vieles sich wandelt, Ebbe und Flut, Tag und Nacht, Tage voller Freude und Sottig, wo man sich traurig fühlt. Die Fanian spürt in dem Moment, dass der Boden da unter ihren Füßen immer da ist, egal ob weich oder hart, im Meer inne oder auf einem Berg. Egal, was sich um sie herum alles bewegt, überall kann sie stillstehen und ihre Füße fein bewegen und in ihren Körper spüren. Der Abend ist da und Fanian nimmt wahr, wie müde sie ist und dass es Zeit ist, um wieder zurückzugehen an Land. Sie lupft ihre eingesunkenen Füße langsam einen um den anderen aus dem Meeresboden und kehrt sich um Richtung Strand. Die letzten Schritte im Wasser. Langsam und bedächtig läuft Fanian den Strand darauf, bis zu dem Teil, wo der Sand wieder trocken und fein ist, wie Puderzucker. Dort sitzt sie ab, stützt sich mit den Händen hinter sich auf und sinkt dann tiefer. So tief, bis sie mit dem ganzen Rücken flach im weichen Sand liegt. Ihre Arme breitet sie weit auf die Seite aus und auch ihre Beine legt sie ganz breit ab, die Füße nach außen gekippt. Wenn jetzt jemand von oben auf sie drauf schauen würde, sieht es aus, wie wenn ein flauschiger Seestern da am Strand liegen würde. Fanian hört und hört das Meer rauschen. Die Bewegung der Wellen, wie sie an den Strand gespült werden, immer und immer wieder. Ganz weit weg hört sie einen Vogel rufen. Vielleicht ein Gruß von dieser Möwe, die das Efeu mitgenommen hat. Die Fanian macht die Augen zu und hört jetzt auf die Geräusche, die ganz nahe bei ihr sind. Ihre Haare, die den Sand berühren und dabei leicht rascheln. Ihr Schnuff, der kühl in ihre Nase hineingeht und leicht angewärmt wieder aus ihr rausfliesst.
Von da lässt Fanian noch ein bisschen tiefer in sich hinein. Sie hört ihr Herz schlagen. Gleichmäßig und friedlich. Ein Schlag um den anderen. In aller Ruhe. Die Geräusche um sie herum und die Geräusche in ihr drin verfliessen. Und Fanian stellt sich vor, wie es wäre, wenn sie im Meer liegen würde. Mitten in diesen sanften Wellen. Sie stellt sich vor, wie so eine warme, weiche Welle zuerst ihre Füße berührt und dann die Wädli darauf fließt, bis zum Füdli. Sie spürt, wie der Strom weitergeht, den Rücken darauf, um den Hals spült und dann beim Kopf ankommt, wo schwer in dem weichen Samtbett liegt. Fanian schaut auf in den Himmel, der jetzt in einem samtigen Blau schimmert und übersät ist von ganz vielen kleinen Sternen. Da und dort blinkt es in den Abend, wie um den Fanian Gute Nacht zu sagen. Und der Himmel berührt das Meer, wo die Wellen rauschen. Weich und immer. Hin und her. Es kommt und es geht. Und alles ist, wie es ist im Schlummerland. Die Fanian schläft tief und fest. Unter ihr und über ihr ist alles weich und still. Nur ganz ein feines und langsames Schnaufen kann man noch hören. Ein und aus. Ein und